Ab jetzt sind wir live. Hier ist wieder das erste deutsche Fernsehen mit dem besten Filme-Nachrichten-Format, wo geben tut. Viva la Movie Lüschen und Le Kassettenschmatz. Weltklasse. Weltklasse, da ich sagen. Herzliches Willkommen an alle, die da sind. Was ist halt dienstags? Das letzte Mal war es Dienstag 9, oder? Oder 8, da war es auch nicht so gut besucht. Keine Ahnung, du. Ich weiß nicht, was da los ist. Auf alle Fälle haben wir es diesmal geschafft, dass wir alle gesund sind, die mitmachen wollten. Keine Verletzten, keine Geschändeten. Gut, beim Seppi weiß es nicht, das war Weihnachten, sein Onkel war da. Gut, anderes Thema. Nicht mehr von körperlichen Schändungen, nicht von seelische. Okay, ja, okay, passt. Also auf alle Fälle, wir sind alle fit genug, dass wir den Kassettenschmerz machen, und deswegen kriegt ihr jetzt von uns erst einmal das Intro. Hier ist der beste bayerische Podcast der Welt mit den Kassettenthemen. Ich hab's leider nur gehört, Warum? weil Riverside mir das nicht sagen wollte. Dreckschwein. Wahnsinn. Dreckschweinsvereins. Schön, dass wir es endlich geschafft haben. Ja, Wahnsinn. Ist Schön, schon so dass lange wir's her endlich- eigentlich, gell? Ja, für sind- 4000 Wochen, meine ich. Oder 2. Oder 2. Kann auch sein. Aber hören sagen, weiß ich nicht sicher. Ich will jetzt da keine falschen Infos rausschmeißen. Aber du hast ja tapfer allein geschlagen, du und der Kamera, habe ich gesehen. Habe ich auch wieder mal versucht, ja. Bis ich dann rausgefunden habe, wir haben danach die Rolex aufgenommen, da war es das gleiche Thema, dass die Kamera wieder einen Geist aufgemacht hat. Ich muss nur einmal aus- und einstecken. Ich hätte jetzt mir gar nicht neu starten müssen. Sollte es also wieder passieren, wissen wir das, einmal ein- und ausstecken und dann, Der Klassiker. genau, dann geht's wieder. Seppi, wie geht's dir? Ganz kommod. Ich fahre Ganz ein paar kommod. Überstunden ab gerade im Moment und spiele ganz massiv viel Avowed. Kenn ich nicht? Ja, Sicher weil scheiß. das darf ich noch nicht sagen. Kommt Okay. erst aus am 18. Okay. Aber ja, Punkt. Okay. Ich spiele Dead Space Remake. Das ist stark. Das habe ich mir jetzt noch eingehört. Aber für alle, die es interessiert, wir werden dieses kommende Wochenende dann auch nochmal versuchen, unseren Talkthrough nachzuholen, inklusive Streaming von irgendein Spiel. Haben wir schon gesagt, gell, dieses Chain Together, meine ich heißt. Ja, war eigentlich schon kündig, ne, weil wir wollten das eigentlich schon machen. Genau. Also, ja. Letzte Woche waren wir halt so die typischen Facki-Frühchen, die man eigentlich unterm Rotlicht aufziehen muss. Einfach nicht fit. Die Woche geht es uns besser. Ich habe schon einen Haufen Proteinpulver geschluckt. Oh, perfekt. Ohne Flüssigkeit hoffentlich. Ja, klar. Richtig schönes Pulver bissen. Nein, das Schnupfi. Ich bin nämlich der alte Staubsauger-Nasemann. Da geht's richtig ab. Aber das Gute ist, durch das ausgefallen ist, gibt es ein bisschen mehr Neuigkeiten. Aber ich habe das Gefühl, dass das Filmjahr jetzt endlich richtig hochgelaufen ist, weil die ersten 2, 3 Kassettenschmerz waren ja noch ziemlich mau, was Neuigkeiten angeht. Aber jetzt finde ich, ist ein bisschen mehr los. Hast du ein bisschen was zusammengebracht? Wie ist dein Gefühl? Jetzt ist langsam wieder was in Hollywood. Ich habe mir jetzt gerade die aktuellsten Sachen so ein bisschen durchgeschaut und so wahnsinnig überwältigend finde ich es jetzt nicht, aber wir kommen bestimmt bei dem einen oder anderen Thema auf ein paar Sachen. Ich fange einmal gleich mit dem größten Blockbuster News Announcement an, unter Gottes grüner Erde. Aber jetzt weg. Diese Woche kommt noch der neue Trailer zu Jurassic World, die Wiedergeburt. Rebirth. Stark. Ja, Scarlett Johansson. Ja. Mahershala Ali, also guter Cast. Glaubt, dass er Mahershala Ali heißt? Ich weiß es nicht. Aber guter Cast schon mal. Und ich hoffe, dass sie sich endlich auf das besinnen, was gut ist. Ein Ja, Parkaufmacher. im ersten Teil. Genau, ein Parkaufmacher, leider eine Schicker für die Dinos fressen lassen. Ja. Ende. Braucht es doch nicht. Mehr brauche ich nicht. Macht es Von ein mir- Remake. Von mir aus auch selbst wie im zweiten Teil, Jurassic World, die vergessene Welt damals. Der Leider war auch gut. Der ist Ja. ein bisschen unterschätzt, finde ich. Ich finde den voll gut, der wird Ja. aber ziemlich oft gesagt, aber ich mag den auch gerne. Der hat aber auch einen Steuerbredel bei mir aus Nostalgiegründen, weil den Ja, auch. voll. Ich habe den zweiten Äh, vor dem ersten gesehen sogar. Ja. Aber das waren die 2 Sachen. Macht einen Park auf, lasst Dinos Leid fressen oder setzt Leute auf eine Insel aus und lasst Dinos Leid fressen. Ja. Und ich bin zufrieden. Kannst du eigentlich gar Aber nicht so viel falsch machen, gell? Eigentlich nicht, ne? Nicht mehr. Wenn man dann den letzten macht's- Sekt dann. ja. Dann lasst zumindest, dann lasst zumindest die Schauspieler wirklich immer miteinander die Szenen spielen. Das Dann war- schaut das schon mal alles ein wenig realistischer aus.
Hört's auf, Dinos mit Laserpointer auf andere zu hetzen. Macht's nicht mehr den da? Genau, hört's auf. Ihr seid keine scheiß Jedis. Das kann nur der Grogu mit dem Rancor, aber sonst keiner. Und kein Mensch kann keinen Dinosaurier mit einem Schnirl halten. Hört's auch auf der Ja, das ist das Nächste. So groß wie der Bizeps sein mag, Chris Pratt, aber du wirst am echten, was war's? Ich glaube, Parasaurolophus. Scheißegal war das sogar. welcher. Scheißegal Nein, das ist welcher. wichtig. Nein, Parasaurolophus. keinen einzigen Dinosaurier kann irgendein Mensch halten. Nicht An einmal Compsognathus. An Compsognathus. Ja, ja. Das sind die Kleiner, die im zweiten Teil den einen Typen in dem kleinen Flüsschen dann fressen. Die sind stark. Die Mhm. sind richtig stark. Die kann man wieder bringen. Die sind richtig fiese. Die haben schon so ein Netz geschaut. Voll süß, ja. Wenn wir schon bei Trailer sind, hast du die Trailer angeschaut zu Hyde Fantastic Four? Ja, fühl dich geohrfeigt. Du sollst das sehen, die Watschen kriegen jetzt. Du hast ja noch großspurig angekündigt. Du kannst dir die 2 Trailer ruhig anschauen, da wird überhaupt nichts verraten. Was verratet er denn? Eine komplette Kill-Szene ist das. Der Trailer besteht aus einer ganzen Szene bei Final Destination. Also Final Destination, bin ja bei Fantastic Four, du Zipfel. Ja, du, die zwei Fangen wir mit Fantastic Four an. Ja, Was sagen wir? weiß ich nicht. Der Film, muss ich ganz ehrlich sagen, er interessiert mich einfach nicht. Ich finde Was ist aber, los? aber ich finde die Optik ganz geil. Das ist retro-futuristische, das gefällt mir. Das ist so ein bisschen erinnert, so ein bisschen an Fallout und so. Mhm. Das mag ich. Ich mag auch Pedro Pascal stock gern. Kartoffel? Aber ich Potatoes bin oder Potato? null gehypt. Weiß ich nicht. Alter, Galactus als Gegner. Weiß ich nicht, interessiert mich jetzt nicht mehr. Keine Du Ahnung. bist so behindert. Ich bin innerlich gestorben, was das so geht. Du bist allgemein innerlich tot. Na, jetzt lassen wir es einfach nur bei dem Thema. Nein, ich weiß nicht ein einziges Mal, dass du dich über irgendwas gefreut hast, was wir wieder verzeiht haben. Ja, ich bin Ist da völlig gar- freudlos gehe ich durchs Leben. Ja, ich würde gerade sagen, du sollst jetzt eigentlich schon lange an irgendeinem Baum hängen. So, jetzt hast du es geschafft. Jetzt mache ich mir ein alkoholisches Mischgetränk auf. Alter. Aber ich rieche auf alle Fälle einen kleinen Lynchmord bei dir jetzt dann bald. Ich finde allgemein, der Trailer vermittelt ein bisschen so Back to the Roots Vibes bei Das auf Marvel. alle Fälle. Das finde ich auch ziemlich cool, dass das ein wenig das Feeling, was die früheren Filme ausgelöst haben, bei mir auslöst. Hör auf, gluck und nicht ins Mikro rein, du ekelhafter. Aber dann weiter zum zweiten Trailer, der diese Woche rauskam. Final Destination 6 hat seinen Trailer gekriegt. Bloodlines, meine heißt er. Und ja, der Trailer ist ja eine ganze Killszene, aber die ist jetzt nicht so schlimm. Doch, die ist voll super. Die hätte ich gerne im Film gesehen. Why? Gefällt mir gut. Gefällt mir gut. Ich sag's jetzt, ich rede jetzt da auch nicht drüber, weil sonst ruiniere ich das andere Menschen auch noch. Ja, dafür sind wir doch da, dass wir Leute Sachen ruinieren. Nein, das Auf alle Fälle schaut, schaut es sehr hochwertig aus. ja, das auf alle Fälle. Es ist kein so ein Gemurkse wie der, was war's, der vierte? Der glaube ich, vierte, der was. einfach hingeschissen worden ist. Nein, Ja. der schaut schon echt gut aus. Und es wird auf alle Fälle wieder ein bisschen witziger, das Ganze, glaube ich. Also mehr Ja, diese, humoristische Schiene, wo man sich so ausziehen kann aus dem Trailer. ja, schaut schon mal so, vor allem so verrückt, wie es schon wieder zugeht, das ganze Ding. Ja, Ja, kann Spaß machen. auf alle Fälle. Habe ich Bock drauf. Darum bin ich gespannt, wenn morgen dann der Jurassic World Trailer rauskommt. Dann hoffe ich, dass wir den Hattrick voll machen mit guten Trailer, weil ich war von die ersten 2 jetzt schon mal begeistert und dann möchte ich morgen wieder ein Lättchen kriegen. Bita. Geb Latte. Das schaffen wir, das kriegen wir hin. Da bin ich gespannt. Da kann man dann vielleicht, wenn wir Glück haben, bald endlich mal Trailer kriegen zu Black Phone 2. Der ist nämlich mittlerweile abgedreht. Und da war der erste hervorragend gut. Und was noch jetzt abgedreht ist die zweite Staffel zu One Piece. Okay, die Netflix. Ja. Oh, schön. Ja, Die Geht haben mir jetzt so auch- gut gefallen. die geht jetzt auch in die Nachbearbeitung und den Schnitt und so weiter. Da wird es zwar natürlich nur da mit dem Trailer, aber es ist auf alle Fälle ist der Weg dafür geebnet, dass es in Richtung Trailer gehen kann. Sehr schön. Gefreut er sich. Da gefreut er sich. Es gibt übrigens auch Neuigkeiten zu deiner absoluten Lieblingsfilmreihe, so muss ich sagen. Oh, witzig. Und zwar kommt ja dieses Jahr der 3. Teil von Avatar. Oh ja, ich bin The schon, Way ich of bin, the Water. ich bin so Wie du weißt. hooked. Weil du ja schon Kinokarten vorbestellt hast im Jahr. Sexy. Und der James Cameron hat jetzt bestätigt in einem Interview, dass auch der 3. Teil die Laufzeit von 3 Stunden und 12 Minuten knacken wird. Yeah! Woo! Sehr schön. Woo!
War richtig geil. Ich sag mich schon wieder im Kino drinnen sitzen. Ja, ich gar nicht so. Fire and Ash, oder so heißt der. Fire and Ashes oder Fire and Arsch. Feuer im Arsch. Pisse aus meinem Arsch. Ah ja, Ich weiß Fire and Ash, ich habe jetzt den zweiten Teil gesagt, gell? Ich weiß gar nicht, ich habe nur Avatar gehört und dann war ich schon so hab jetzt in Way einem. of the Water gesagt, aber es muss ja also Fire and Ash natürlich. Als du Avatar gesagt hast, war ich in so einem Freudentunnel, ich habe überhaupt nichts, ich habe alles ausblendet. Ich war so, Verständlich. da war ich, Gott, oh Gott, oh Gott, den brauchen wir unbedingt noch. Ja, Den brauchen wir unbedingt noch. bitte. Wobei, und für die geht natürlich dann auch, gibt es auch schöne News, weil eine deiner Lieblingsfilme geht in die Runde 3. Criminal Squad mit dem Gerard Butler ist jetzt halt schon für einen dritten Teil verlängert worden. Ah, das freut mich narrisch, weil ich habe ja alle 2 Filme miteinander genau 0-mal gesehen. Also das ist eine absolute Lieblingsreihe. Das ist schön. Ja, du hast ja immer gesagt, das wird deine Lieblingsreihe werden, darum hebst du das auf. Genau, ich wollte bis alle 10 Teile heraus haben und dann mal einen richtig geilen Marathon. Ich habe den ersten damals schon gesehen, kann mich aber an so gut wie nichts erinnern. Gefühlt war es ein ganz netter 0815 Actioner, wo sie ein bisschen gescheißt haben. Zweiter, der zieht mir natürlich nicht ins Kino, aber scheint genug eingespielt zu haben, dass wir gleich mit Teil 3 umeinander wedeln können. Ich habe gehört, mein Hund trampt gerade. Der liegt da neben mir und beit gerade im Schlaf. Was treibt er denn? Nicht behört. Ja, man hört auch, also ich höre zumindest ab und zu so. Neben mir liegt meine Katze und schläft. Mir rucht es da richtig auf dem Cannabis hin und her, so beidelst den. Fährt er Naja. gerade? Das hat er mir aus dem Konzept gebracht. Was wollte ich jetzt sagen? Ah, ja, Ich genau. weiß es nicht. Ich habe gehört, dass der zweite Teil voll scheiße sei. Also alles, was der erste noch an Stärken gehabt hat, ruiniert der zweite. Aber Echt? naja, Kann nicht so viel Gewinn sein. glaube ich nicht. Ich frage mich immer, was wollen sie denn? Das Schießen, ja. Was kann ich da schon falsch machen, indem ich schief schießen? Hat bei Wanted aber auch noch funktioniert. Aber, guter Film. Habe ich vor kurzem erst wieder drinnen gehabt, aber noch nicht fertig angeschaut. Aber Kannst du noch? Geht der noch? ich bin nach einer halben Stunde eingepennt, weil es schon recht spät war. Aber gefühlt funktioniert er noch. Wegen die Effekte, meine ich vor allem, weil das war ja so die Zeit, da haben wir gedacht, das Da kann waren doch in der schon- ersten halben Stunde passiert noch nicht so viel effektmäßig, dass man da jetzt irgendwie urteilen kann. Bin gespannt, was du sagst. Den werde ich Ja. mir herschlagen, wenn wir wieder anschauen, aber ich Den- traue mich nicht. Den werde ich mir bald jetzt nochmal ganz einbauen. Was richtig geile News ist, dass A24, diese News sind in der Regel immer geil, aber sie verfilmen jetzt eine Kurzgeschichte vom Edgar Allan Poe, und zwar The Mask of the Red Death von 1842 mit gerüchteweise der Sidney Sweeney in der Hauptrolle. Hm. Kennt man ja aus Madame Web. Ja, das ist ein größer Streifen. Genau, Euphoria und Immaculate. Es ist ja wirklich interessant, dass gerade der dann immer genannt wird, nicht der andere Thriller, in dem es 3/4 von der Zeit knockert ist, sondern Welcher war Wer? das, wo es die ganze Zeit knockert ist? Den habe ich selber nicht gesehen. ich weiß jetzt nicht mehr, wie der heißt, da ist so ein junges Pärchen, zieht dann so hoch aus und schaut dann bei einem anderen Pärchen beim zu und dann wird das spinnen sie dann irgendwann so ein Rad der Obsessionen und was weiß ich was. Es ist da auf alle Fälle immer knockert, muss ich da googeln. ist sehr, sehr, sehr lang im Adams-Kostüm, sehr ausführlich. Das ist schön. Bei Immaculate ist auch, also zumindest hat es immer so ein weißes Ding, oder glaube ich, wo die Schreife ein bisschen ausschauen. Ist auch nicht Mhm. schlecht. Ist auch nicht Bei schlecht. Ding, auch bei Euphoria. Aber Die wir habe ich noch schweifen nicht ab, wir angeschaut. schweifen ab. Da sind wir schon wieder. Wir können nicht schon wieder uns nur auf Nippel konzentrieren. Regie führt der Charlie Pollinger, der hat bisher nur Kurzfilme gemacht und scheinbar ist einer von den Kurzfilmen, der heißt Fuck Me Richard. Hm. Sehr gut angekommen, aber sagt mir überhaupt nichts, dieser Kandidat. Ich bin auf alle Fälle gespannt. Es gab den Film schon mal, ich glaube irgendwann 1964 oder 17 mit Vincent Price in der Hauptrolle. Mhm. Gerne mir angeschaut. Kennst du mir angeschaut? Vincent Price war eigentlich einmal so, ist einmal so geile Rolle, geiler Typ gewesen. Ja. Die mengen wir. Der James Gunn hat sich übrigens gemeldet auf Twitter oder auf X oder wie auch immer, der müsste jetzt heißt. Sweeter. Und zwar ist er sehr zufrieden mit dem Vorankommen, was Supergirl angeht und hat auch gleich Mhm. ein Bildchen gepostet von der Madame Würsts Alcock. Allschwanz. Wahnsinn. Allerdings ist das ja nichts sagen, man sieht es einfach Ja. nur von hinten. Auf dem Stuhl sitzen, oder? Genau. Auf ihrem Supergirl. Ja, das habe ich auch gesehen. Wo- Ja, Es läuft auf alle Fälle alles. zumindest heute uns am Laufenden. Ja, DC ist, haben sie jetzt auch noch Casting-News rausgehauen, nämlich den
Ulrich Thompson haben sie jetzt halt als Sinestro gecastet für die kommende Lanterns-Serie. Wer ist denn das? Und Hilf mir mal schnell. den kennst du aus Banshee, da hat er den Kai Proctor gespielt. The New Pope, da war der Helmer Lindegaard. Ja, den kenne ich, das ist ein richtiger Unsympath. Genau, und im 2011er The Thing war er noch dabei, der Banshee Dr. war Halvorson. so gut. Banshee ist War super bombengut. Serie. Bombengut. Und da bin ich echt gespannt jetzt. Also kann ich gerade immer wieder wiederholen, wie gespannt dass ich auf die Lanterns-Serie bin, die wie True Detective im DC-Universum sein soll. Mhm. Das soundet auf alle Fälle ziemlich nice. Jo. Und wenn wir schon bei Comic-Verfilmungen sind, gab es auch noch ein paar kleine Themen. Es ist jetzt auf Disney Plus die neue Zeichentrickserie Der freundliche Spider-Man aus der Nachbarschaft losgegangen. Und die ist anscheinend, sind die ersten 2 Folgen so eingeschlagen, dass sie instant um Staffel 2 und 3 verlängert worden sind. Ja, schön, ja. Ja, ich habe die erste Folge mal angeschaut. Cooler Animationsstil. Schaut aus wie teilweise zeichnet aus die 70er. In der ersten Folge tritt der Dr. Strange mal mit auf, hat er das alte Kostüm aus den Comics an. Kann ganz cool sein, die Sache. Und Dr. Strange ist ein guter Punkt, weil zu dem gibt es auch Neuigkeiten, den werden wir nicht mehr sehen in irgendeinem MCU-Film bis zu Avengers Secret Wars. Da soll er dann eine sehr wichtige Rolle sogar übernehmen. Da soll er eine sehr wichtige Rolle übernehmen. Ich komme sowieso nicht so ganz klar mit dem aktuellen Faden. Also Es gibt keinen aktuellen Faden. eben. Das ist sehr schade. Aber jetzt, wir warten jetzt mal dieses Jahr ab, was machen. Das Thema haben wir schon oft mal gehabt. Dieses Jahr muss jetzt mal Gas geben werden. Aber wie gesagt, kein Doctor Strange bis zu Avengers Secret Wars. Und entgegen der Gerüchte, die es jetzt ergeben hat, dass der Chris Evans wieder zurückkommt, hat er diese Aussage jetzt erstmal verneint, wieder allen Erwartens, verneint das. Aber er hat erstmal gesagt so, no, happily retired. Ja, Also- ich habe mal gehört, dass der gar nicht so gerne in der Öffentlichkeit steht und dem das Ganze ziemlich nah gegangen ist und der ziemlich fertig war, dann noch wieder mit dem abgeschlossen hat. Und der recht froh ist, dass er nicht mehr so krass im Rampenlicht steht. Okay. Keine Ahnung, ob der da jemals noch mal zurückkommt. Ja, ich brauche ihn jetzt nicht unbedingt. Also, ich habe zwar absolut toller Captain America gewesen, ich Ja. habe ihn sehr gern gesehen und so, aber ja, da finde ich einen sehr würdigen Abgang gekriegt in Endgame. Also bin ich nicht besser, wenn er draußen bleibt. Ja, mir ist es mittlerweile auch egal, wer da wo es mitspielt. Hauptsache, es wird einmal wieder was Gescheites erzählt, ehrlich gesagt. Roter Faden, bitte kommen. Ja. Roter Faden, bitte kommen. Das waren so, du hast glaube ich noch was hast gesagt zu DC und zwar Thema zu einem traumhaften, sandigen Mann. Ja, der Sandman auf Netflix, wem das gefallen hat, der muss jetzt ganz tapfer sein. Tot. Ist gestorben. Gibt's nicht mehr. Kommt nicht mehr. Alles vorbei. Ja, Staffel 2 kommt noch, oder? Ja, und dann ist vorbei. Dann. Hat Leute nicht wahrscheinlich so viel. sehr viel damit zu tun, dass der Autor der Comicreihe wohl nicht ganz so den feinsten Umgang mit der Damenwelt pflegt und da ziemlich viel Anschuldigungen gerade ans Licht kämen und demnach wird er wahrscheinlich nicht mehr so viel machen für Netflix und so weiter, allgemein. Ich glaube, da haben aber Ja. Gerichtsverhandlungen jetzt dann die wichtiger sind für ihn. Ja, kann sein, dass man das ein bisschen, dass man da ein bisschen was unter den Teppich kehren muss. Mhm. Versucht, was weiß ich, was da genau passiert ist, ja. Sehr schade, ich fand die erste Staffel cool, aber laut dem Showrunner ist die Serie angeblich immer nur auf die Geschichte vom Dream ausgelegt gewesen und die ist mit 2 Staffeln komplett erschöpft und auserzählt. Ja, dann Wenn es so So ist ist, dann es passt ja. Ja. Aber da ja auch das Dead Boys Detectives, glaube ich, hat es ja geheißen, die Spin-off-Serie, die ist ja auch schon abgesetzt. Bin ich gar nicht davon ausgegangen, dass es noch großartig vergrößert wird, das Universum. Was ich schade finde, weil ich fand beide Staffeln, also Dead Boys Detective und auch die erste Sandman ziemlich gut und ziemlich schön. Ja, es ist an und für sich ein geiles Universum, aber ja, müssen wir uns jetzt darauf finden, dass das erste Mal ein paar Jahre schlaffer wird. Lesen wir heute die Comics, sollte sehr viel mehr lesen, Mann. Da hat es auch ein paar Jahre beschäftigt allerdings. Aber hallo, ja. Apropos Comics, weißt du, wer zurückkommt? In die Comics oder wie? Nein, Oder als Serie? Oder? Eine sehr große Comicfigur steht vor einem Reboot. Vor einem Reboot? Als das ist- Comic? Nein, als Serie. Da hat's Hat es schon mal als Serie gegeben? das Comic ist, also die Serie ist bekannter wie die Comicvorlage. Und
Und es wird seit Jahren spekuliert, ob das denn niemals passieren wird oder nicht. Spawn. Buffy. Ah, ja, Buffy. Stimmt. Da gibt es jetzt einen Bericht von der Variety, dass angeblich Hulu dran arbeitet und die möchten auch Sarah Michelle Gellar zurückbringen, die dann immer wieder mal auftauchen wird. Jetzt Ja. wahrscheinlich nicht unbedingt die zentrale Figur sein wird. Und sie möchten nur ein paar andere zurückbringen. Und es soll angeblich auch kein Reboot im klassischen Sinne werden, sondern eigentlich soll es einfach weitergehen. Also Top-Story wird das- weiterführen, ja. Genau, Story weiterführen. Hab ich auch gelesen. Und die Chloe Zhao, die Nomadland gemacht hat, die soll anscheinend Regie führen für den angekündigten oder kurz vor der Bestellung stehenden Piloten. Genau, Nora Zuckerman und Lila Zuckerman machen die Drehbücher und Showrunner. Josh Whedon wird aber nicht beteiligt sein. Ja, warum wohl? Wir wissen es nicht. Wir wissen es nicht. Ja. Also ich darf jetzt da noch weniger sagen, dass er wegen Fehlverhaltens gegenüber der Gal Gadot nicht auftritt, sondern weil er einfach den Justice League-Film vergewaltigt hat. Und zwar ohne Spucke anal. Ja. Das war das viel größere Verbrechen in meinen Augen. Aber Eieieiei. Wer bei auf Nosferatu gestanden hat, vom Robert Eggers oder allgemein auf Robert Eggers steht, der kann sich jetzt freuen, denn es gibt wieder Neuigkeiten zu seinen nächsten Arbeiten und zwar derer 2. Jetzt weiß ich nicht genau, wie das, was hundertprozentig stimmt und was nicht. Beide Informationen sind, glaube ich, einmal waren es von der Variety und das andere von Hollywood Reporter. Die einen haben geschrieben, dass der Robert Eggers jetzt zu dem 86er Fantasy-Film Labyrinth ein Sequel schreibt und dreht. Jedoch heißt es auch in dem anderen Bericht, dass er wieder mit Focus Features zusammenarbeitet und einen Werwolf-Thriller macht namens Werwolf mit U. Der im 13. Jahrhundert spielen soll und der ist anscheinend auch schon für den Dezember 2026 geplant. Also keine Ahnung, wo es jetzt genau stimmt oder ob beides stimmt und es wird zuerst vielleicht der Werwolf und dann Labyrinth gemacht. Ich weiß nicht, aber ich werde auf alle Fälle alles inhalieren, was der Robert Eggers auf die Leinwand scheißt. Ja, hätte auf alle Fälle spannend, vor allem mit dem seinem Stil. Das Labyrinth, hast du es mit gesehen? Ja, ist aber ewig her. Ja, aber es ist auf alle Fälle jetzt nicht das, was man mit dem in Verbindung bringen darf. Nicht unbedingt, ne? Bei dem Werwolf-Film hat es auf alle Fälle geheißen, der soll ja im 13. Jahrhundert in England spielen und dass er da anscheinend am mächtigsten die Dialoge so gehalten werden, wie sie früher geredet haben. Oh, Also das kann da ziemlich. Ja, da spielt er dann praktisch in Englerland. Oder wie es geheißen? Scheiß Valhalla. Schön. Eieiei. Übrigens, deine Lieblingsserie geht ja in die finale Staffel. Wie viel als Lieblingssachen hast du noch dabei von mir auf einmal? Von denen ich nichts Ich schaue ja gewusst nur auf alles, was dir gefällt. Sonst bringe ich da nichts mit in die Ja, so. Talk da. Okay. Und zwar Squid Game. Ist ja noch was offen, ne? Weißt du ja als fleißiger Ja, Gucker. weiß ich, ja. Ich habe die zweite Staffel deswegen noch nicht angeschaut, weil da noch was offen Achso, ich ist. habe du hast das so schnell angeschaut, dass du dich fast nicht mehr dran erinnern kannst. Das kann auch gewesen sein. Vielleicht habe ich es wirklich komplett aus meinem Hirn ausglasert beim Schauen. Jedenfalls am 27. Juni 2025 wird das aufgelöst. Da kommt dann die neue, also was heißt die neue? Der zweite Teil von der zweiten Staffel, der als dritte Staffel verkauft wird. Als Finale auf alle Fälle. Scheiß Squid Game. Scheiß Squid Game. Bin ich komplett raus. Aber irgendwann werde ich es mal anschauen. Irgendwann, aber dann, ja, weil ich die erste Staffel gesehen habe. Und Ja, dabei, lass dabei, bitte. Lass nein, mein innerer Monk trat da voll durch. Nein, da verpasst du nichts. Achso. Das ist Ja, einfach- vielleicht mal, das wird vielleicht mal irgendwas, was ich dann nebenbei zum Papier sortieren oder so laufen lasse. Ja, aber dann Da versprich mir, brauch dass du ich die auch ersten noch 2 Material. Folgen von der zweiten Staffel überspringst, weil die Ach so. so nutzlos wie ein Kropf. Vielleicht gehe ich bei denen zum Laufen. Ja, mach das. Hörst du an. Hörst du an. Ah, noch besser. Noch besser. Naja, ich warte lieber auf unsere nächsten Star Wars Sachen, denn der Sean Levy oder Levy wahrscheinlich, keine Ahnung, trat ja einen Standalone-Film, was ich ziemlich geil finde, dass es einen Star Wars-Film gibt, der komplett unabhängig von der ganzen Skywalker-Saga funktionieren soll. Und da haben wir jetzt im Gespräch einen Ryan Gosling für die Hauptrolle. Ui, Und da freue ich mich schon, wenn ich, Ryan Gosling ist einer von meinen Lieblingsschauspielern und wenn der dann auch noch in eins meiner Lieblingsuniversen kommen darf, dann bin ich happy. war der schon mal in irgendeinem Franchise drin? Der Ryan Gosling noch. Nicht, gell? Nicht, dass ich wüsste. Na.
Und der Sean, wie habe ich gesagt, Levi, den kennt man ja auch, weil er hat ja Deadpool gemacht. Also haben wir da auch einen fähigen Regisseur an der Hand. Kann gut werden. Ja, es ist alles darauf eingestellt, dass es gut wird. Und ein weiteres Gerücht für die zweite Staffel Ahsoka. Da heißt jetzt nämlich gerüchteweise, dass Natalie Portman als Padme auftreten wird. Natalie Portman. Mhm. Die hat ja damals in Episode 1 bis 3 hat sie ja die Padme gespielt. Ja. Das Betupferl vom Anakin, Mhm. die ja dann vor Traurigkeit gestorben ist. Und seitdem hat man es nicht mehr gesehen als Padme. Aber wer es weiß, der Ahsoka und Padme waren ja nach Clone Wars, weiß man das, sehr, sehr gute Freunde. Und Ahsoka war sehr traurig, als sie dann da auch noch ihre Beerdigung singen und so. War schon sehr emotional, wenn man da im Business drinnen ist. Drum könnte es auch nochmal ganz cool werden. Je nachdem, was sie machen sie, was weiß ich, so Machtgeisterscheinung oder einen Rückblick. Ich weiß nicht. Mehr gibt es noch nicht, außer dieses Gerücht. Schön. Ich bin Zauberhaft. filmmäßig durch. Ich habe dann noch ein paar Gaming-Themen. Aber hau du noch aus, was du hast. Boah, Lober. Scream 7 haut auch ganz schön was raus. Ist einer die Dreharbeiten, laufen ja da schon und nächstes Jahr kommt der Film raus. Neue, neue Castzugänge und ja, weiß nicht, was man davon halten soll. Ich fange erstmal an mit dem Ethan Embry, weil das ist anscheinend eine neue Figur, die uns serviert wird. Er hat einen Johnny Thunder in der Stargirl-Serie gespielt oder einen Pete Murphy in Sneaky Pete. Und jetzt kommen die richtig coolen Sachen, denn es ist auch der Scott Foley bestätigt worden. Den kennen wir als Bruder von der Sidney Prescott in Teil 3. Und der Matthew Lillard ist bestätigt worden. Einer der Killer aus Scream 1. Das ist du, oder was? Ja. Okay, echt? Gibt's den? Ja. Lebt der noch? Na, eigentlich kann er nicht mehr leben. Ich weiß nicht, was der machen nimmt. Weil, hast du Ich meine, Scream der 5 und 6? Schauspieler. Achso, Feile, der lebt schon noch. Geilster auf überhaupt. Ich liebe den Kerl. Aber hast hast du du ewig nicht mehr gesehen, oder? wo habe ich den zuletzt gesehen? In irgendeiner 13 Serie, Geister. glaube ich. Nein. In irgendeiner Serie, glaube ich, habe ich zuletzt umeinander Watscheln gesehen. Ich weiß jetzt aber nicht mehr, welche das war. Aber ich bin gespannt, was das, weil du hast ja schon einen Skeet Ulrich dabei gehabt in Ja. Scream 5 als Machtgeist. Und jetzt hast du zwei eigentlich tote Figuren, die wiederkommen. Ich weiß es nicht, was uns da bei Scream 7 Tolles erwartet. Wir werden uns ja wieder auf Sidney Prescott fokussieren. Ich bin Das gespannt. Ohne sie Ach, hat Sid- ja nicht so gut funktioniert. Oder voll gut. Je nachdem. Es hat voll gut funktioniert eigentlich. Die Neue, die im Mittelpunkt gestanden wäre, hat einfach auf Twitter ein paar dumme Tweets über Israel abgelassen und dann dann hat es geheißen, mit Antisemitismus kommst du leider nicht weit, außer du hast Mel Gibson. Ja, gut, der ist ja von allerhöchster Instanz jetzt eingesetzt, Hollywood-Botschafter zu sein. Eben, er gehört jetzt eben zu der Trinity of Hollywood. Ja. Holy Trinity of Hollywood. Holy fuck. Hast du jemals The Faculty gesehen? Ja, aber schon sehr lang her. Ja, Da rausgekommen ist wahrscheinlich ungefähr. ja, also die 90er. Machen sie jetzt auf alle Fälle auch ein Remake. Finde ich aber geil, weil ich mag die 90er Slasher-Dinger. Die haben geil. Ja, und dieses Aspekt und damit den Aliens, der Alien-Aspekt da noch mit drinnen, war ganz cool, bis auf die kreislichen 90er-Effekte halt, was aber Ja. wahrscheinlich auch ein bisschen am Budget gelegen hat. Aber ja, kann cool werden. Robert Rodriguez, seine Produktionsfirma steht mit dahinter, Mhm. aber so gibt es noch keinen Regisseur oder dergleichen. Vielleicht Ich sehen wir weiß Josh Hartnett wieder. Der ist dabei, oder was? Weiß ich nicht, vielleicht sehen wir ihn wieder, weil es ist ja alles aus diesen ganzen Remakes oder Reboots oder wie heißt es, Sequel, Remake, Boots sowieso, haben ja immer jetzt halt irgendein Legacy-Sequel, so heißt es genau. Legacy-Sequel, ja, Vielleicht genau. wird es ein Legacy-Sequel und da sind ja dann immer die alten Stars der alten Slasher noch mit dabei. Den kommt ja auch, ich weiß, was du letzten Sommer getan hast, kommt ja auch wieder Mhm. zurück, gell? Serie, glaube Ja. Nein, ein Film. Serie gibt es schon. Da hat es ja eine Staffel gegeben, die war ganz, ganz hoher Pile of Schissel. ich. Mhm. Grauenhaft gewesen und jetzt kommt noch mehr ein Film und es wird auch ein Legacy-Sequel. Da ist dann auch wieder der Ding dabei, der wieder geheißen Freddie Prinze Jr., oder heißt der? Ja. Und wird sie heißen, Jennifer Love Hewitt. ja genau, die beiden sind wieder dabei, weil es eben ein Legacy-Sequel wird. Ja, ich hoffe, dass wir diesmal, weil das Einzige, was mir bei die, ich weiß, was du letzten Sommer getan hast, Filme abgegangen ist, sind die Kills gewesen. Die hätten alle ein wenig blutiger ausfallen dürfen. Da hoffe ich, dass Ja. wir
mit dem Haken kannst du mich schon, da kannst du schon gut metzgern. Da hoffe ich, Ja. dass wir das mal besser draufhalten. Der war nicht so weit, ja, das stimmt. Oh, cool waren sie. Also ich hab die Menge. Ich glaube, ich habe nur Die den alle dritten, den dritten, glaube ich, habe ich nicht gesehen. Ich habe eine düstere Legendenmenge. Ich mag die alle. Ich finde die alle geil. Ja, ich habe da habe ich auch so einen Spleen dafür, für diese 90er Slasher-Hammen. Waren einfach cool. Aber leider müssen sie sich alle vor Scream verstecken. Und Scream findet es nichts angekommen. Ja, das war jetzt so der erste von der Ja, und der hat halt, Zeitreihe. und ich finde, der war halt einfach am brutaleren und am geileren und auch die Optik von dem Killer war am cooleren mit dem, dieses Ghostface-Kostüm. Dieses geile überall verhaspeln und zusammenfallen. Ja, und er hat halt diese Meta-Ebene Ja, für genau. Horrorfilme und so weiter so geil drin gehabt. Das haben wir die anderen eher nicht. Weniger. Casting News haben wir noch ein paar. Der Dan Stevens, der in dem letzten Godzilla und Kong-Film drinnen war, ist jetzt halt im Gespräch, dass er wieder zurückkehrt für den nächsten Godzilla und Kong-Film. Und Uma Thurman ist jetzt für die Dexter Resurrection Staffel offiziell gecastet worden. Uma Thurman, die habe ich auch schon lange nicht mehr gesehen. Ich hab's mir auch gedacht, ich habe gar nicht gewusst, dass die gute Frau noch gibt. Mhm. Aber sie wird jetzt mitspielen, weil Resurrection, glaube ich, führt die, wie es geheißen, Bloodlines, die Staffel fort, die ja so dann das damalige Dexter-Ende ein bisschen gut machen hätte sollen. Bin ich gespannt, wie die Geschichte weitergeht. Kann ich mir cool vorstellen. Ich schaue mir gerade die New Blood, glaube ich, heißt so, diese Vorgeschichte, wo er nur in seiner Jugend ist und seine ersten Morde begeht. Oh, und die ist cool, die vermittelt cooles Dexter-Feeling, so wie früher. Henny Bock drauf. Was hast du denn für Gaming News dabei? Ich habe ein bisschen was zusammengeschrieben, was letzte Woche so passiert ist. Und zwar Marvel Spider-Man 2 gibt es jetzt auch auf dem PC. Du hast das, glaube ich, durch, oder? Welches? Jetzt habe ich die gerade nicht gescheit gehört. Marvel Spider-Man 2. Das habe ich durch. Logo. Das ist jetzt auf dem PC seit dem 30. Januar. Sehr gut. Dann rausgekommen neu ist Eternal Strands. Das ist ein Fantasy, Action, Adventure, Rollenspiel, Open World, Mischung. Schaut ganz nett aus. Mhm. Kann man sich mal anschauen. Hogwarts Legacy hat jetzt Mod-Support. Das heißt, die Leute können jeden erdenklichen Schmarrn da einbauen, das wollen. Offiziell auch praktisch. Also. Ja, offiziell. Mhm. Und dann bei Destiny 2 gibt es eine Star Wars Kooperation. Damit kannst du da so geilen Scheiß anziehen und so. Yay. Und was ganz interessant Skins. ist, Beste Skins, beste. Skins. Haut's Geld in Skins. Das ist Unbedingt, ja. Wertanlage, ganz eine Das sichere. ist definitiv besser als Bitcoins. Und was ganz spannend ist, Xbox macht jetzt dann keine Exklusivspiele mehr, sondern haut von Haus aus alles auch auf PlayStation und Nintendo und so weiter aus. Ohne Scheiß. Jo, als nächstes kommt Forza Horizon 5, das war ja immer Xbox-exklusives Auto-Renat. Das kommt jetzt im Frühjahr auf PlayStation 5. Indiana Jones kommt auf PlayStation 5, was ich nur empfehlen kann, aber da schmeißt man einen Talk drüber. Ja. Und was halt auch interessant ist für Xbox, ist dann die Switch 2. Da können so ein Abo, die haben ihn rausgehauen, da glaube ich, kommen einige dann. Bin ich gespannt. Ja. Und dann haben wir noch einen ganz krassen Release. Ah, wie Zwick, was kommt jetzt? Heute. Das ist tatsächlich heute. Das kommt heute raus, oder ist heute rausgekommen um 5 Uhr oder so. Kingdom Come Deliverance 2. Hat massivst krasse Wertungen. Also ist brutal, ja. Überall an den 90, über die 90er drüber. Muss der Rollenspiel-Burner dieses Jahr sein. Habe ich auch gelesen, ja. Und, also, aber es ist nichts für, also es ist, man muss sich da schon einbeißen anscheinend. Das ist zwar jetzt anscheinend ein wenig leichter als im ersten Teil, ein bisschen zugänglicher, aber es ist trotzdem sehr fordernd zum Einkommen. Aber es soll ja massiv glaubwürdige Mittelalterwelt darstellen. Also ich habe da was gelesen über Diebstähle auf die Nacht. Also wenn du irgendwo einiges, dann musst du vorher voll planen, dass du keine Klamotten hast, die klimpern, dass du schaust, dass die schloffern, dass du das, was du klaust, nicht in dem Dorf verkaufst, sondern erst, wenn es verjährt ist vielleicht, wenn du auf Nacht unterwegs bist, musst du Fachtel dabei haben, du musst die Gesetze praktisch wissen. Also das muss brutal sein. Aber als ich dann gelesen habe, dass das ein 100-Stunden-Klopfer wird, habe ich gesagt, ja, schön, aber nein. Mehr, weil es wird ja weitergeführt. Ja. Und was halt auch geil ist, dass die Welt so auf die reagiert und sie bestimmt, und die NPCs erinnern sich auch an die, also weil du es gerade gesprochen hast, für so eine Diebstahl-Geschichte. Wenn du zum Beispiel in ein Haus reingehst und bist du da vorher in dem Bereich rumgegangen und klaust es, wirst du aber nicht entdeckt und dann geht der NPC wieder in sein Haus zurück und merkt, dass da was feit, dann registriert er das und dann meldet er das bei den Wachen und erinnert sich daran, dass Fremder quasi in seiner Nähe war und sagt dann, das warst du. Das musst du gewesen sein, weil du bist der einzige Fremde und sie nicht sahen. Also das ist ziemlich krasser Scheiß für so ein Spiel. Immer die Fremden. Ich werde mir das auf alle Fälle mal anschauen, weil das klingt massiv geil. Krawallmaus schreibt gerade, sie wird jetzt ihren Mo eine Zeit lang wieder nicht mehr singen, aber da freut sich ja dann der Corby.
Können sie wechseln. Das ist schön. Ja, genau. Ich habe noch ein Ding zum Toxic Avenger Remake. Hau aus. Ja, Cineverse, das ist anscheinend so die Mutter auch über Bloody Disgusting, haben sich jetzt die Rechte dazu gesichert und starten jetzt einen unrated Kino-Release noch dieses Jahr, aber vorerst einmal nur in die USA. Aber es ist ja wurscht, weil wir dann zumindest wissen, dieser Film kriegt noch seine Bühne und seine Plattform, die er verdient hat, weil er hat, glaube ich, auf Rotten Tomatoes Score 90er Score drinnen. Soll ziemlich witzig und gut sein, aber anscheinend hat es jetzt da die ganze Zeit keiner ohne traut, dass er das Ding irgendwie ausballert. Und jetzt dürft ihr euch darauf freuen, dass wir 2025 endlich einen Toxic Avenger, zumindest in Amerika, sehen. Und sie haben auch die Streaming-Rechte, das soll dann auch dieses Jahr noch laufen. Und falls wir bis dahin keinen deutschen Stream kriegen, dann VPN. Kann ich übrigens nur empfehlen, habe ich jetzt auch. Haut super hin. So easy ist. Nur so am Rande. Okay, passt. Ja. Weil ja Royal Rumble war am Wochenende. War gut, habe ich gehört. Mega geil. 4,5 Stunden habe ich meine Pfiffer am Sonntag. So stark. Schöne Sache. Wrestling-Freunde haben momentan das schönste Leben. Catchen. Entschuldigung. Catchen Friends of the Catching. Und hast du The Sadness gesehen? Nein, noch nicht. Okay, ganz schön dumm. Der Regisseur, der Rob Chabaz, macht jetzt auf alle Fälle den Crossed-Film. Wer wird im Namen verstanden? Rob Chabatzen. Ja, Rob Jabatz schreibst du, Schön. ne? Rob Chabatzen. Aber Crossed, der Comic von Garth Ennis, da ist schon die Thematik ähnlich zu The Sadness. Und wenn er da so richtig Gas geben darf, wie es in die Comics ist, dann, Holla die Waldfee. dann ist ja Achterbahn. Dann ist ja Achterbahn, sage ich. Da habe ich Bock drauf. Mehr Ja. sauber das NC-17-Rating haben. Gut. Ich bin durch. Was ist schon mit der Gamerei? Dann habe ich noch ein Crossover zwischen Gaming und Zocking. Haus Es aus. wird einen neuen Resident Evil Film geben. Ach so, ist das noch neue News? Ich mein, das war Ja, letztes Jahr. man hat jetzt nämlich auch einen Regisseur, der schreibt und dreht, und das ist der einzige Grund, warum ich diese News überhaupt erwähne. Ansonsten hätte ich es wegbockt, weil ich keine Lust mehr habe mit dieser Scheiße. Aber es macht jetzt der Zack Cregger, und der hat uns auch schon mit Barbarian gezeigt, was er drauf hat. Und wenn der schreibt und dreht den nächsten Resident Evil Film, und da bin ich dann schon ein wenig versöhnlicher eingestellt und sage, passt. In welche Richtung will man denn da gehen? Weiß man da schon was? Na, so ist noch nichts dabei gestanden. Bei dieser Info, die ich da gehabt habe. Aber immer her damit, sage ich. Immer her damit. Mit diesem guten Mann. Was läuft im Kino, Seppi? Ja, schauen wir mal. Also, ab dem 5. Februar kommt Companion, die perfekte Begleitung. Die möchte ich unbedingt sehen, der soll bombengeil sein, und ich habe schon gelesen, dass Männer diesen Film hassen werden. Und solche Filme mag ich dann. Ich habe bis jetzt nur gemischte Kritiken gesehen. Ich habe nur gute Sachen Bei wirklich der gelesen. Metacritic, glaube ich, 70 momentan. Aha, das ist gut. Okay. Ja, wie gesagt, ich mag Filme, bei denen sie Mana Angriff verfüllen. Das war wie bei Birds of Prey. Von dem Film kann man halten, was man möchte. Aber die überwiegende Aussage, die ich gehört habe von Mana, war immer so: Ja, nach dem 5. Mal in die Eier eindrehen, habe ich schon gewusst, was sie sagen wollen. Sag ich, Ich fand den nur gut. Ich hab mit dem auch Mord Spaß gehabt, geiler Soundtrack, Harley Quinn, Bombe, Margot Robbie wieder mal, und auch der Obi-Wan Kenobi, der Ewan McGregor als Black Mask, also ich fand den auch geil. Aber so manches Männlein hat sich da ein bisschen in seiner Männlichkeit anscheinend verletzt gefühlt, und das fand ich ganz witzig, wenn sie sich da irgendwie aufgeregt haben. Und ich habe mir gedacht, ja, lustig, in die Eier treten. Bei Jackass hat sie nicht gestört, aber so mit so einer Frau tut, geht's nicht, oder was, der Vollidiot. Wahnsinn. Deswegen Companion auf alle Fälle angaffen. So, was haben wir dann? Maria, das Biopic von der Opernsängerin. Kenn ich nicht. Wie heißt das, die Maria? Ich weiß nicht mehr. Ja, nicht. Mariah Carey. Mariah Carey, ja. Dann haben wir der Lehrer, der uns das Meer versprach. Ein Biopic-Drama, das ist schon spanischsprachiges. Könige des Sommers, ein Drama. Mutiny in Heaven, Nick Caves frühe Jahre, dem Musiker, da waren ja auch kennen vielleicht. Dann haben wir eine Dokumentation, Soundtrack to a Coup d'État, kann nicht Französisch, Entschuldigung. Dann
Was ist denn los? Lauter Dokus, die kommen mir alle im Arschlecken jetzt da. Corby gefällt das. Wobei der ist jetzt der Corby ist jetzt im Reality-Format unterwegs. Reality Nein, TV. stark. Wo? Wenn wir unsere Wolex-Folge heute rausgekriegt hätten, dann hätten wir es schon hören können, aber hinter den Kulissen sind Leute alle gerade faul. Aber morgen sollten es da sein. Gut, dann habe ich ja morgen was zum Uhren. Macbeth kommt, Schon wieder mal. Da gibt es auch schon mittlerweile 28 Filme, oder? mindestens. Da Dann hat es ja vor nicht allzu langer Zeit auch einen gegeben mit dem Fassbender. Sag jetzt mal vielleicht 5, 6 Jahre alt. kann sein. Ich weiß es nicht. Oder ein bisschen älter. Ich weiß auch nicht. Ja, es kommt nichts. Es ist nur Scheiße. Nur Ja, Companion ist interessant. Dafür haben wir unsere Streaming-Charts vom 24. Januar bis zum 30. Januar gingen die. Auf Platz 10 1923 auf Paramount Plus, erste Staffel. Auf Platz 9 Paradise auf Hulu, erste Staffel. Platz 8 Severance, die erste Staffel. Apple Plus TV, da ist jetzt die zweite angelaufen, darum werden sie jetzt wahrscheinlich einige nur die erste Staffel einballern und ich habe jetzt die ersten 3 Folgen, glaube ich, sind ja draußen von der zweiten Staffel angeschaut. Bomben Goil. Michelle die Bernard, die erste alte schon. Seekuh, ist jetzt auch da. Servus, Christi, hello, sagt's. Platz 7 Lioness, die zweite Staffel, Paramount Plus. Platz 6 Squid Game, zweite Staffel, Netflix. Platz 5 Beast Games auf Prime Video und da kriege ich schon jetzt mal einen Schlaganfall, wenn ich nur dieses Battle sehe mit den komischen Affen, der das anscheinend irgendwie veranstaltet. Dieses Beast Games ist doch eigentlich so Streamer-Schwanz, oder? Kennen Sie nicht? Ja, okay. Dann ist wurscht. Platz 4, American Prime Evil. Da habe ich mir jetzt die erste Folge angeschaut und es schaut nach einer unglaublich geilen Western-Serie aus. Also geiles Beutel, geile Tonalität, geile Sets, wirklich richtig böse auch das ganze Ding. Ich habe richtig Bock drauf, dass ich da jetzt weiterschaue. Platz 3 The Night Agent auf Netflix, die erste Staffel. Platz 2 Landman auf Paramount Plus, die erste Staffel. Und Platz 1 The Night Agent Staffel 2 von Netflix. Zumindest habe ich das mal auch schon irgendwas von irgendeiner Serie, die in diese Charts drin ist, gesehen. Ja, Squid Game. Bist du ein Wichser? Seppi, Ich habe mich fürs Team Unboxing. Unboxing. Podcast muss ja das gesehen haben. Ui, Was nehmen wir? Ich habe extra 2 gekauft, damit wir uns für uns entscheiden können. was steht da? Astralglanz und Gewalten der Zeit. Astralglanz, möchte ich bitte. Astralglanz. Astralglanz. Also, Leute, heute gibt es für euch Pokémon-Karten statt One-Piece-Karten, weil ich möchte Abwechslung einbringen in diese ganze Sache. Und die unboxen wir jetzt wieder live hier. Vielleicht, wie hast du Unbox die mal bitte in der Kamera, weil sonst kann man da ja Betrug vorwerfen. Ich muss ja erst mal die scheiß Tüte aufkriegen. Wir wollen das sehen. Fick dich doch. Die Sau. So ist voll zerrissen. Jetzt kann ich es nicht mehr OVP zurückgeben. Oder resealen, wie es so schön heißt. So, also hier alles ganz offiziell. Als erstes haben wir hier mal ein Evoli. Mhm. Dann haben wir hier ein Sichlor. Mhm. Dann haben wir eine Schmerbe. Eine echte Schmerbe. Eine Schmerbe, da schaust du. Wahnsinn. Dann haben wir ein Traumfugil und das kann Grummeln einsetzen. Oh, Da ist auch der Bahn, wenn das Grummeln einsetzt. Hei. Dann haben wir noch ein Hisui-Sniebel. Dann haben wir ein Gaunux und das ist die erste Karte, die schon ein bisschen schillert, zumindest so dieser Hintergrund, ich weiß nicht, ob man es in der Kamera sieht. nein, also ich nicht. Ich Okay. sehe nur die Reflexion vom Licht. Ja, das war das Schillern. Dann haben wir ein Traunmagil, das ist übrigens die Entwicklung von dem Traunfugil, das wir vorher gehabt haben. Gras-Energiekarte. CDU ist auf 180. Dann haben wir eine Trainerkarte, und nämlich Jubeldorf. Oh. Ziemlich trostlose Ortschaft, so wie ich das sehe. Hier haben wir noch ein Noctu. Schaut wild aus. Ja. Und jetzt haben wir noch einen Trainer, eine Unterstützerkarte, und zwar den Denboku. Denboku. Das ist stark. Die ist richtig stark, der geht richtig ab. Und dann kannst du jetzt noch irgendwas einlösen, live,
digitale Belohnung können von den gezeigten physischen Produkten abweichen. Ist mir scheißegal. Ja, haben wir unser Unboxing für heute auch wieder gemacht. Schön. Ich bin mir sicher, da haben jetzt mindestens 3 Leute vor dem Fernseher gesessen und haben gesagt, was? Eine Gaskarte. Was hat denn da jetzt erzogen? Und ich sitze da und denke mir, ich habe keine Ahnung. Ich muss mich ich sage es jetzt mal wieder, ich muss mich endlich mal mit dem Thema auseinandersetzen von den ganzen Karten. Vielleicht habe ich nämlich daheim mittlerweile ein kleines Vermögen liegen und weiß gar nicht, aber ich will nicht. Ach, du machst halt einfach gern Backerlauf. Lass doch dabei. Ist doch schön. Jeder hat es. Ich hole ja gerne mein Backerl raus. Ja, das war's. Was sagt Michelle da? Should I open it or should I keep it sealed? Resealing ist der Tipp. Resealing. Heimlich resealen und dann halt einfach unter aktuellen Wert verkaufen. Also wenn es 800 Euro kostet, dann sagst du hier Schnäpschen für 650 kriegst, das du Fotze. Für mehr Einkaufstipps folgt mir auf Instagram und LinkedIn. Da wird's reich. Ob das legal ist, keine Ahnung. Du musst jetzt irgendwo ganz klar resealed oder so dazu schreiben in die Verkaufsbeschreibung. Na, okay. Ich weiß es nur zur Zeit. Pokémon-Polizei nicht. Officer Rocky ist das Pokémon-Polizei. Entschuldigung, da gibt es sogar einen. Oh Gott. Ja, die ist immer unterwegs mit einem Vulcano in der Regel. Das musst du machen wie damals zu Diablo 2 Zeiten. Sind ja immer die Items auf eBay oder so verkauft worden. Dann hat man sie ja da getroffen und hat sie dann das Item hingeschmissen und der es gekauft hat, hat es nicht mehr können. Oder man hat Accounts verkauft. Und dann habe ich mir das damals immer ein bisschen angeschaut, weil ein Bekannter von mir war da recht drinnen im ganzen Diablo 2 Game. Und dann war ein Account drinnen, der einen kompletten Diablo 2 Account verkauft hat und hat den beschrieben und es war so das Nonplusultra an Account und Items gewesen, was du irgendwie haben kannst für 180 Euro, keine Ahnung, wie viele Gebote das da schon drauf gewesen sind. Und er hat ganz klar unten in der Beschreibung, in dieser ellenlangen Beschreibung, die keiner ganz liest, hat er ganz unten eingeschrieben, es handelt sich hier um einen Fake-Account, diese Sachen gibt es gar nicht. Oder so. Oh. Und das Ding ist schon bei, was weiß ich, wie viel Geboten auf 180 Euro gewesen. Ob das jetzt komplett legal dann am Ende ist mit dem Hinweis, dass es gar nicht gibt, ich weiß es nicht. Damals war es 2004 oder 2005, da kann es nicht so gewesen sein. Auf alle Fälle, glaube ich, hat der schönes Sümmchen da anscheinend verdient. Naja, das nur am Rande. Ja. Weil damit können wir uns jetzt verabschieden. Wir sind durch. Ich muss uns jetzt verabschieden, weil ich muss noch ein wenig weiterarbeiten. Im Nachgang werden nämlich der Mike und ich noch eine Folge für euch aufnehmen, damit ihr weiter versorgt seid. Spoiler, wir machen 28 Days Later. Yeah. Nachdem wir nämlich dieses Jahr im Sommer 28 Years Later kriegen, haben wir gesagt, hauen wir uns den wieder mal ein, nehmen wir gleich eine Folge dazu auf. Für unsere Stadia-Abonnenten wird es dann auch ein 28 Weeks Later Völkchen geben. Schön. Und 28 Years Later werden wir wahrscheinlich frei für alle machen, damit wir den Hype mitnehmen können. Ja. Oder halt ein paar Leute für Steady fixen. Genau. Macht's mal Stadia, wo ihr schwanzt. Geht's mal auf den Sack. Schnell. Oder auf YouTube. Supersticker mehr hier haben. Supersticker wo? Hallo. Supersticker kennen wir gar nicht mehr so oft, gell? Schade. Ja, irgendwie ist das gerade einmal ganz cool gewesen. Ich habe aber an sich verpasst, dass das jemals cool war. Aber jedem, das sollen selber wissen, die Leute. Ich sage danke für alle, die zugeschaut haben. Und danke für den Seppi, dass er wieder mal so engagiert dabei war. Sehr gern, sehr gern. Wenigstens einer, der sich nur ein bisschen um das Thema hier rankt. Morgen, wenn alles gut läuft, gibt es die neue Folge Warlex, die aus dem Jänner. Und ansonsten kriegt es eine Ankündigung, wahrscheinlich am Donnerstag, aber Freitag oder Samstag oder Freitag und Samstag, je nachdem, wie es an Seppi und mich gefreut, kriegt es einen Talkthrough auf alle Fälle noch und einen Stream, wenn nicht sogar 2 Streams, in denen wir zocken werden. Also beobachtet eure Social-Media-Kanäle auf derartige wichtige Informationen. Hundenase kommt noch. Hundenase? Ja. Wo ist er? Ich sehe ihn nicht. Jetzt hat. Warte, Oskar, geh her. Jetzt wird stimmt sauer, wenn er aufweckt, aber gut da. Catweasel! Schau in die Kamera, du Zipfi. Wieder schauen. Bitte euch. Zufriedener Hund. Ja, und stinksaure Katze. Au revoir, danke und bis nächste Woche. Servus.